Literaturradio Hörbahn. Abseits vom Mainstream. Lyrik. Historische Lyrik des Ostens. Teil 8. Imami Errati. Das große Fest ist einmal nur im Jahr. Seit ich dich sehe, ist Festzeit immer da. An einem Tag trägt Rosenlast der Zweig, dein Antlitz trägt für mich stets Rosenschar. Einmal pflück Veilchensträuße ich im Hag, nie welkt ein Veilchen mir dein dunkles Haar. Nur eine Woche blüht Narzisse auf, stets bleibt die Schönste mir dein Auge klar. Narzisse ist nur frisch, solange sie wacht. Schön ist's, ob's schläft, ob's wacht, dein Augenpaar. Im Lenz nur duftet der Jasminenstrauch, du, Hyazinthe, bist des Dufts nie bar. Duft schenkt den Hyazinthen, die ihn hüten, die Locke dein, die Seelenspeise war. Sie sprießt aus Silber, jene nur aus Stein. Die krönen Felsen, die Zypressen rar. Stolz ist im Haag Zypresse immergrün, doch kläglich stellt sie neben dir sich dar. Jalaluddin Rumi. Einleitung zum Metnevi. Hör auf der Flöte Rohr, wie es verkündet, hör, wie es klagt, von Sehnsuchtsschmerz entzündet, als man mich abschnitt am beschilften See. Da weinten alle Welt auf meinem Weh. Ich suche ein sehnend Herz, in dessen Wunde ich gieße meines Trennungsleides Kunde. Sehnt doch nach des Zusammenweilens Glück, der Heimat ferner allzeit sich zurück. Klagend durchzog ich drum die weite Welt und schlechten bald, bald guten beigesellt. Galt jedem ich als Freund und als Gefährte, und keiner fragte, was mein Herz beschwerte, und doch, so fern ist meiner Klage nicht, denn Sinnen nur fehlt der Kenntnis Licht. So sind auch Seel und Leib einander klar, doch welchem Auge stellt hier ein Geist sich dar? Kein Hauch, nein, Feuer sich dem Rohr entwindet, Verderben dem, den diese Glut nicht zündet. Der Liebe Glut ist's, die im Rohre saust, der Liebe Seufzen, das im Wein aufbraust. Getrennter liebenden Gefährten, sie zerreißt die Schleier uns die Melodie. Als Gift, als Gegengift stets unvergleichlich, an Mitgefühl und Sehnsucht unerreichlich, gibt sie vom Pfad im Blute uns Bericht. Von Matschen uns Liebe singt sie manch Gedicht. Vertraut mit diesem Sinn ist nur der Tor. Gleich wie der Zunge Kunde nur das Ohr. Im Leid sind unsere Tage hingeflogen und mit dem Tragen Plagen mitgezogen. Und ziehen die Tage, lass sie ziehen in Ruh. O du, der reinen Reinster, daure du. Den Fisch nun sättigt nie die Flut, doch lang sind des darbenden Tage, lang und bang. Aber mein Wort sei kurz, versteht doch nicht der Rohe, was der Vielgeprüfte spricht. Es klopft einer an des Freundes Tor. Wer bist du, sprach der Freund, der steht davor. Er sagte, ich. Der sprach, so heb dich fort, wenn du so sprichst. Ist hier der Rohenort? Den Rohen kocht das Feuer Trennungsleid, das ist's, was ihn vom Heuchelei befreit. Der Arme ging ein Jahr von ihm zu scheiden und glühte hell im Schmerz, den Freund zu meiden. Da ward er reif, nun kam er von der Reise, dass wieder er des Freundes Haus umkreise. Er klopft ans Tor mit hunderterlei Acht, dass ihm entschlüpft kein Wörtlein unbedacht. Da rief sein Freund, wer steht denn vor dem Tor? Er sprach, Geliebter du stehst davor. Nun, da du ich bist, komm, o ich herein. Zwei, ich schließe dieses enge Haus nicht ein.
aus dem Divani Shamsi Tabriz. Es lebt, sprach man, Meister Sanai nicht mehr. Der Tod eines solchen Meisters wiegt schwer. Er war keine Spreu, die der Wind leicht entführt, ein Wasser nicht, das in der Kälte gefriert. Er war kein Kamm, der im Haare zerbricht, ein Korn, das die Erde zerdrückt, war er nicht. Ein Goldschatz war er verborgen im Sand, weil er die zwei Welten als Körnlein erkannt. Er warf alle irdische Form erdenwärts, zum Himmel empor trug er Seele und Herz. Vermischt mit der Hefe stieg aufwärts der Wein, dann trennten sich beide, der Trank wurde rein. Ich schwöre, er gab die dem Volk nicht erkannt, die innere Seele dem Freund in die Hand. Die Reise vereint alle Menschen der Welt, aus Merv und aus Rai, aus Arabiens Zelt. Ins eigene Haus kehrt ein jeder zurück, gesellt sich doch taft nie zum heerenden Stück, weil er deinen Namen jetzt auslöschen will, im Buche des Sprechens, mein Freund, sei fein still. Aus dem Divan. Glücklich die Zeit, da wir im Schlosse weilen, wir, du und ich. Wohl ist der Leib, die Seele nicht zu teilen, wir, du und ich. Des Gartens Farbe und der Hauch der Vögel wird Lebensquell. In jener Zeit, da wir zum Garten eilen, wir, du und ich. Vom Himmel kommt die Sternenschar zu schauen auf dich und mich. Wir zeigen ihr den Mond selbst ohn Verweilen, wir, du und ich. Ohn ich und du, so werden in Verzücken wir dann vereint, beglückt und frei von wirrer Rede Zeilen, wir, du und ich. Vor Neid verschlingen alle Himmelsvögel ihr eigenes Herz, dort, wo so selig lachend wir verweilen, wir, du und ich. Das Wunder ist, dass wir in einem Winkel hier hold vereint, zugleich getrennt sind viele tausend Meilen, wir, du und ich. Am Himmel erschien mir ein Mond in dämmernden Morgenzeiten, vom Himmel kam er herab und starrte auf mich, den Geweihten. Ein Falke, der während der Jagd den Vogel ergreift und ihn fortträgt, so trug er mich aus mir hinweg. Als ich auf mich selber nun sah, da war er mir selbst nicht mehr sichtbar. Denn in diesem Mond ward mein Leib der Seele gleich der Befreiten. Als ich in der Seele so flog, sah außer dem Mond ich nichts weiter, bis mir das Geheimnis ward kund. Erstrahlender Ewigkeiten, es gingen in diesem Mond ganz auf die neuen Sphären des Himmels. Das Schiff meines Daseins versank nun tief in des Ozeans Weiten, das Meer schlug Wellen und sich die Weisheit enttauchte den Wogen und warf eine Stimme empor, so war's und geschah's in den Zeiten. Es schäumte das wogende Meer in jeder schaumigen Flocke, ward sichtbar jemandes Bild, um sich zur Gestalt auszubreiten, und jeglicher Schaumflockenleib, der Zeichen empfing aus dem Meere, zerschmolz diesem Winke gemäß, ließ sich in das Meer wieder gleiten. Doch ohne die herrliche Macht der Tebriser Sonne des Glaubens erblickte man nie diesen Mond und konnte zum Meer sich nicht weiten. Wenn einst der Morgen der Nähe Gottes zu wehen beginnt, eilends der liebenden Herz aus dem Körper zu gehen beginnt, und der Mensch erreicht einen Ort, wo in jeglichem Hauch nun ohne des Sehens Schmerzens den Freund, der zu sehen beginnt. Aus dem Divan. Zur Unzeit hat in dieser Nacht gekräht wohl der Hahn.
war noch Verliebte nicht genug an Kuss und Druck getan. Umspielt von dunklen Locken ist des Liebchens Busen rein, wie von des Schlägels Ebenholz des Balles Elfenbein. In dieser Nacht, wo Schlummer selbst des Unheils Aug beschleicht, sei wach, dass ungenutzt das Leben nicht verstreicht, bevor du hörst von der Moschee Adina Morgenhall oder vom Tor des Schlosses des Atabek Paukenschall. Wie töricht wär es, wenn den Mund du hättest weggetan vom hahnenaugenroten Mund, weil kräht ein dummer Hahn. O Nacht gesegnet, Tag zwiefach gesegnet, wo mir im Siegesglanz das Glück begegnet. Nun, Pauker, schlag zwiefachen Freudenschlag, denn gestern Weihnacht, heute ist Frühlingstag. Mond oder Engel, Kind von Adam stammend, bist du es oder Sonne, weltentflammend? Weißt du nicht, Gegner lauern im Versteck, zum Trotz des Bösen tu dein Gutes keck? O Feind, die Liebe schenkt Erhörung, schließe nur fest die Augen, dass dich's nicht verdrieße. Wohl weiß ich Nächte, wo im Trennungsband ich mit den Seufzern schnürte Weltenbrand. Doch aus dem Dunkel jener Nächte stammen auch diese Gluten, die mein Wort entflammen. Und wenn nicht wäre jener Nächt Entsetzen, so wüsste Sadi nicht, dies heut zu schätzen. Wenn rechts und links Unheil in die Welt kommt,